Emilia Dmowski, Poetry Slam, Angst. Stell dich nicht so an, hört man, wenn man sagt, ich habe Angst. Übertreib nicht, hört man, wenn man sagt, ich kann nicht. Und diese Worte schwirren im Kopf jedes Mal, wenn ich mir denke, ich kann nicht. Obwohl ich mir Verständnis wünsche, dass ich ernst genommen werde und höre, es gibt Licht am Ende des Tunnels. Ich stärke deine Sicht auf deine Stärken und merke, wie diese Worte in meinen Kopf schwören könnten und mir Hoffnung geben auf ein angstfreies Leben. Aber ich stehe da. Keiner ist da. Und ich höre die Schuld, die ich mir selber gebe. Sie raubt mir meine Geduld, eine Lösung zu finden. Und ich stehe da. Keiner ist da. Und ich sehe die verpassten Gelegenheiten an mir vorbeiziehen und denke, ach, das sind Kleinigkeiten. Liege aber abends im Bett und versuche, schöne Gedanken zu kreieren. Aber was ich sehe, sind die verpassten Gelegenheiten an mir vorbeiziehen. Und alles, was ich hören kann, ist meine Angst, die mich abhält. Und ich frage mich, wann werde ich frei sein? Und plötzlich wird mir klar, dass ich die Macht hab, dass ich die Kraft hab. Und es ist wahr, denn ich bin diejenige, die mir Verständnis zeigen kann, die mich ernst nehmen kann, die nach Hilfe bitten kann, die nicht sagt, stell dich nicht so an. Es las Bogdan Dmowski.